Was ich ziemlich cool an der Sound Collection finde, ist außerdem, dass du hier auch Effekte, also Soundeffekte runterladen kannst. Auch hier kannst du natürlich wieder nach verschiedenen Dingen suchen, wie Tiere, Transport, Sport, Feuer, alles Mögliche. Das heißt, wenn du ja dein Video auch mit gewissen Soundeffekten noch ein bisschen spannender machen möchtest, kannst du dir auch hier die Effekte runterladen und eben bei Canva beispielsweise hochladen. Ich hoffe, das Video hat dir geholfen und ein bisschen Klarheit gegeben, wie du lizenzfreie Musik für deine Videos findest. Wenn dir das Video gefallen hat, lass mir gerne ein Abo da oder einen Like und ich freue mich, wenn wir uns hier auf meinem Kanal bald wiedersehen.